In Amerika gibt es gerade einen richtigen Boom von neuen ETF, und zwar aktiv geführte ETF. Aber bei uns in der Schweiz werden die vermarktet. Aber auf was musst du achten, wenn da so etwas angeboten wird? Mein Name ist Felix Niederer und ich bin Gründer und CEO von True Wealth. Die Fondsindustrie ist gerade ein bisschen nervös. Immer mehr Leute investieren günstig und einfach in ETF, die passiven Index abbildet. Der Preiskampf ist gross. Das merkt man auch daran, dass weltweit schon mehr als 15 Billionen Dollar in ETF investiert sind. Das ist mehr als das 10-fache vom Schweizer PK-Vermögen. Wieso sind ETF eigentlich so beliebt? Ganz einfach. Sie sind günstig, transparent und schnell handelbar. Ein ETF kannst du jederzeit online über deine Bank wie eine Aktie kaufen oder verkaufen. Und du zahlst keine teure Ausgabekommissionen. Ein klassischer ETF bildet einfach einen Index ab, zum Beispiel der SMI oder der S&P 500. Das Ziel ist klar, möglichst genau die gleiche Performance wie der Index zu erreichen. Dank automatisierter Abläufe kostet ein passiver ETF sehr wenig, meistens unter 0,2% pro Jahr. Aber was ist ein aktiver ETF? Da wählt ein Fondsmanager aktiv die Aktien oder die Obligationen aus, die er im ETF haben will. Das Ziel ist, eine bessere Rendite zu erreichen als der Markt. Die Industrie hat sogar ein Wort dafür, Alpha. Klingt attraktiv, oder? Wir sind ja alle ein bisschen gierig. Leider zeigt die Statistik etwas anderes. Langfristig schaffen nur sehr wenig Fondsmanager, den Markt zu schlagen. Und je länger deine Anlage dauert, desto weniger Fonds schaffen das. Wie so oft kommt auch dieser Trend aus Amerika. Grosse Asset Manager wie JP Morgan, BlackRock und State Street sind schon voll dabei. Sogar bekannte Hedgefondsgrössen wie der Ray Dalio bietet sein All-Weather-Portfolio als aktiven ETF an. Aber Vorsicht, das ist keine Anlageempfehlung, sondern nur ein Beispiel. Für die Fondsgesellschaften sind aktiv verwaltete ETF ein neuer Vertriebskanal. Sie profitieren vom guten Ruf von ETF und kommen so auf digitale Vermögensverwaltungsplattformen und Online-Broker. Solltest du jetzt in aktive oder in passive ETF investieren? Die Statistik zeigt, dass die meisten aktiven Fonds langfristig nach Kosten schlechter abschneiden als der Index. Klar, aktive ETFs sind immer noch günstiger als traditionell aktive Fonds. Aber das Grundproblem bleibt. Die Fondsindustrie zeigt ja immer nur die Produkte, die gerade gut gelaufen sind. Das erzeugt ein verzerrtes Bild. Darum ist meine Antwort klar. Wer heute noch aktiv verwaltete Fonds im Portfolio hat, sollte ernsthaft überlegen, auf günstige passive ETF umzusteigen. Trotzdem solltest du den Trend von aktiven ETF nicht ignorieren. Hohe Gebühren bedeuten nämlich auch viel Budget für Vertrieb und Marketing. Wahrscheinlich versucht darum schon gleich jemand dir das Produkt schmackhaft zu machen. Genau dann ist es wichtig, gut informiert und ein bisschen skeptisch zu sein. Bist du aktuell noch in aktive Fonds investiert und überlegst dir einen Wechsel? Oder hast du sogar schon eigene Erfahrungen mit aktiven ETF gemacht? Hinterlass mir einen Kommentar oder schreib mir ein Mail auf felix@truewealth.ch. Mit dem bis zum nächsten Mal.